So, herzlich willkommen zu Reptil TV. Wir sind hier in Togo, genauer genommen eine Stunde südlich von Lomé, von der Hauptstadt. Wir sind hier auf so eine Art landwirtschaftlichem Gebiet. Hier soll es einen Haufen Skorpione geben und wir wollen heute mal schauen, ob wir ein paar von den Pandinus imperator, von den schwarzen Riesenskorpionen finden und dass wir den Lebensraum ein wenig kennenlernen. Ich habe hier professionelle Hilfe. Ich habe zwei Jäger aus dem Norden von Togo. Ich Karimba, Dieudonné und Nono, er arbeitet hier beim Exporteur und wir wollen mal schauen, ob wir euch was zeigen können und ob wir was finden. Wir sind jetzt hier in einem Gebiet, wo es viele Skorpione gibt, die Pandinus imperator, ne, der schwarze Riesenskorpion, den wir kennen. Da wollen wir heute mal schauen, wie das Gebiet aussieht, wo die leben. Also wir sehen hier, der Boden ist recht sandig. Das ist so ein roter, relativ trockener, sandiger Boden. Und die Skorpione leben hier in so Höhlen, die man dann auch mühsam ausgraben muss. So, wir sind jetzt ein paar Minuten später. Der arme Kerl hier ist immer noch am Graben. Und Sie sagen, dass in den Höhlen normalerweise, wenn man Glück hat, sind 2 Skorpione drin. Meistens ist aber sogar bloß einer drin in der Höhle. Also wenn man sich anschaut, was der hier für ein Riesenloch gegraben hat, für vielleicht einen Skorpion zu finden, muss man uns wundern, dass die Tiere so billig sind hier bei uns. So, wir sind jetzt wieder eine Viertelstunde später. Die armen Kerle haben mittlerweile sicherlich einen halben Kubik Erde umgegraben. So, sie haben jetzt erzählt, dass wenn sie so Skorpione suchen gehen, normalerweise fangen sie so morgens um 7 Uhr, fangen sie circa an und dann graben sie bis am Nachmittag 17 Uhr, also im Prinzip den ganzen Tag lang, und dann können sie so 15, 20, 25 Skorpione finden den ganzen Tag über. So, also jetzt haben wir aufgegeben mit diesem Loch. Das ging immer weiter runter und wenig Aussicht auf Erfolg. Jetzt wird das Loch hier wieder ein wenig zugeschüttet. Also wir sind hier landwirtschaftlich im Gebiet. Wir haben jetzt herausgefunden, was das hier für Pflanzen sind. Ich dachte, das wäre Cassava, das sieht ein bisschen ähnlich aus. Aber das ist einfach so eine Art, also bei uns würde man sagen Bodendecker, die sie zwischendrin anpflanzen und dann letztendlich einfach als Feuerholz verwenden. Ja, also nichts, was man essen kann. Aber es wird hier aber landwirtschaftlich genutzt. Und jetzt haben wir das Loch hier wieder schön zugegraben und suchen nach den nächsten Löchern. Ja, und weil natürlich auch die größten Jäger mal Pause machen müssen und wir hier doch nicht ganz ab von der Zivilisation sind, gibt es hier ein leckeres Sandwich und ein feines Ecu-Bier. Das ist hier in Togo das typische Bier. Ecu Bavaria. Jetzt haben wir hier eine schöne Höhle gefunden. Und sie meinen, die sieht richtig vielversprechend aus, meinen sie. Dass wir da vielleicht 2 Stück drin finden können. Also sagen sie, das sieht recht vielversprechend aus. Und hoffentlich finden wir hier ein paar. Okay, I just remove this. So, also jetzt diesmal waren wir einiges besser. Jetzt haben wir hier gleich 2 Stück gefunden, ohne dass die tief graben mussten. Gleich 2 Stück. Schauen wir mal die Temperatur da unten an. Ups. Il veut partir, eh? Là, il va partir. Baby. Ah. Hier hat so ein
ein Nachwuchs mit drin. Ja, und eben die Temperatur hier im Sand 29,5 Grad. Ja. Also doch sehr warm hier im Sand. Ne? Also wenn wir bei uns hier schauen, zum Teil werden die Pandanus mit Zimmertemperatur gehalten und selbst hier im Boden hat es 30 Grad. So, jetzt haben sie wieder irgendwas gefunden hier. Quel rouge? Pour le scorpion. Avec les scorpions. Ah, mais venons à joie. C'est notre travail. Also jetzt hier haben sie wieder ein Loch gefunden und da vermuten sie diesen roten Frosch drin und aber auch Skorpione. Also sie sagen, die Skorpione und diese roten Frösche, ich weiß bis jetzt noch gar nicht, was es für welche sind, aber wir sehen es dann, wenn wir sie ausgegraben haben, dass die oft zusammen in der Höhle leben und selbst aufeinander rumsitzen, beziehungsweise der rote Frosch auf dem Skorpion wohl drauf sitzt, sagen sie. Ja, dann fangen wir mal das Graben an jetzt. Okay. Yes, you can start. Donc vous dites que Mikona Gonu rouge, les scorpions avec Domi. You see, scorpion and red frog in the same. Also wir hatten jetzt hier in diesem Loch den Pandanus und diesen roten Frosch hier zusammengefunden. Also für alle Terrarianer bei uns, die gern Tiere zusammenhalten, ihr könnt die roten Frösche und die Skorpione schön vergesellschaften. Comment il dit le rouge, le nom scientifique? Phrynomerus bifasciatus. Comment? Phrynomerus bifasciatus. The scientific name. Yes. Phrynomerus bifasciatus. We call it red frog. Okay, also der wissenschaftliche Name ist Phrynomerus. Comment tu dis Phrynomerus? Bifasciatus. Bifasciatus. Yes. Phrynomerus bifasciatus. So, jetzt haben wir das Kerlchen ein bisschen sauber gemacht. Ein bisschen den Sand weg. Und dann marschiert er dahin, der kleine Dicke. Aber wirklich witzig und interessant, dass die so gemeinschaftlich leben. Und diese Höhlen, in denen die leben, also die Pandanus graben wohl die Höhlen. Die Pandanus graben die Höhlen und der Frosch nützt es aus und setzt sich mit rein in die Höhle. Also hier der Boden, wir sind hier in der Sonne, 33,6 Grad hat dieser aufgegrabene Boden, in dem wir jetzt gerade den Frosch ausgegraben haben. Ne? So, jetzt haben wir mal hier ein Loch im Boden gefunden. Wir Anfänger, jetzt haben wir hier einen von den Jägern gerufen und ihm die Höhle gezeigt. Und er meint, ja, das wäre eine Skorpionhöhle. Also das gleiche hatten wir vorher schon mal, da hat man auch so eine Höhle gefunden. Dann hat er uns ausgelacht und gemeint, das wäre ein Loch im Boden, das wäre gar nichts. Aber diesmal haben wir es wohl richtig erkannt und können wir schauen, ob wir was drin finden. Okay. I'm asking him, when they go to hunt scorpion, the scorpion don't bite them. He say, oh, they bite us, but now they don't do anything. Okay. I think it is the habitude, they bite you. At one time you don't feel anything. Is the biting or is the sticking? You know, with the tail? Sticking. Sticking, okay. Yes, it's a sticking. Ah, jetzt hat er hier wieder gefunden. Hat er also war ein Tier war jetzt in diesem Loch drin. Okay. Also frisch ausgegraben, der Boden noch feucht und hat 30,3 Grad. So, noch eine interessante Geschichte. Also wenn wir die zwei Jungs hier so anschauen, klamottentechnisch sehen die natürlich ganz schön verwildert aus. Vorher, bevor wir losgegangen sind, haben sie uns erklärt, dass das halt ihre Arbeitskleidung ist, die sie zum Jagen immer anhaben. Zum einen natürlich lange Ärmel, lange Beine
Zum einen wegen den Moskitos und natürlich auch wegen den, oder allgemein wegen stechenden Insekten und Tieren. Und natürlich auch das Gras schneidet ein. Also das ist so denen ihre Jagdkleidung. Letztendlich haben sie sich dann vorher auch entschuldigt, haben gemeint, oh, wenn sie jetzt mit uns im Auto fahren, die Klamotten wären halt ein bisschen dreckig und könnten stinken, dass es denen halt furchtbar leid tut, aber dass sie halt eben, dass das ihre Arbeitskleidung ist. Ne? Lustiger Vergleich, wenn wir unsere Jäger angucken, mit was für einer Kleidung unsere Jäger als losgehen. Ici, tu as cherché avant? Il y a des choses aussi. C'est ça. C'est comme ça qu'on cherchait les pitons. On cherche les pitons. Ici, quelqu'un a cherché le Python. Hein? Also hier haben wir so einen Termitenhügel, da hat schon mal jemand nach Pythons gesucht, ne? Der ist schon aufgegraben. Und wobei das dann trotzdem anschließend eine ganz gute Fundstelle ist für irgendwelche Schnecken oder andere Insekten. So, wir sind jetzt hier eben auf diesem landwirtschaftlichen Feld und es ist eigentlich schön interessant, man kann es hier gut sehen. Also um die Fläche zu roden, wird halt eben das typische Brandroden betrieben. Man macht einfach mit dem Feuer, brennt man das ganze Gehölz und das ganze Gras ab, das es hier gibt. Und der Nachteil daran ist halt einfach, dass alle Tiere, die nicht schnell genug abhauen können, im Prinzip dann mit dem Feuer verbrennen. Ne? Also wir sehen hier Schnecken, dann sehen wir hier einen Tausendfüßer, da drüben nochmal eine Schnecke. Die fallen dann halt alle dieser Brandrodung zum Opfer. Ne? Die Pythons und die Skorpione, die haben Glück, die sind ja in der Erde, in ihrem Loch drin. Denen passiert dann in dem Fall nichts. Ne? Die kriechen in ihr Loch rein oder selbst auch die Frösche. Und das Feuer geht über die weg. Es brennt ja nur kurz, weil es ja einfach trockenes Gras ist, das schnell niederbrennt. Denen passiert dann zum Glück nichts in dem Fall. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir konnten einige Tiere fangen. Unsere Ausbeute ist nicht schlecht. Wir haben Schnecken, wir haben Skorpione, wir haben Frösche oder ein Frosch zumindest. Und vor allem, wir konnten sehen, wo die Tiere leben. Das ist ja das, was wir eigentlich hier machen wollen. Wir wollen wirklich zeigen, welches Klima, welche Umgebung die leben. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal, bleibt uns treu, denkt dran, check my balls und checkt unsere anderen Infos. We do one more time, same thing, and don't move the camera. Okay. Try to. Normally, I take the thing to put on it. Yes. Okay, you prefer to do it like No, that, no, like no, that, no. or like that? Just It's like okay. this, like this. Okay. Okay, it's okay. Oops. Okay. Oh, it's not a problem. You can leave it. Merci.